Hallo meine Lieben, ich hatte euch vor circa einem Jahr ein Video hochgeladen, darin ging es um Inkscape. Inkscape, für diejenigen, die das nicht kennen, ist ein Tool, mit dem man selber SVG-Dateien erstellen kann, das heißt etwas zeichnen und daraus eben eine SVG-Datei erstellen. Geht auch zum Beispiel, um Bilder nachzuzeichnen, damit ihr dann eben die Pfade habt. Und das dient natürlich für das Plotten, weil, egal mit welchem Plotter ihr arbeitet, ihr braucht ja da SVG-Dateien, damit der Plotter weiß, wo er schneiden muss. Und das Coole ist an Inkscape, es ist gratis und es bietet echt super viele Möglichkeiten. Ich selber arbeite meistens mit Adobe Illustrator, einfach weil ich den auch beruflich nutze, aber der kostet halt schon ein Batzen Geld und Inkscape ist gratis und bietet aber wirklich super viele Möglichkeiten. Wenn ihr das Video nicht gesehen habt, empfehle ich euch das wirklich, euch das noch anzugucken, weil das Video heute, darin geht es einfach um die Updates und jetzt nicht vollumfänglich, was es da alles Neues gab, sondern einfach in Anbetracht dessen, dass ihr das verwendet fürs Plotten. Das heißt, es ist eher für solche Leute gedacht, die eben das dann fürs Plotten verwenden. Und was es da alles für Updates gab, das seht ihr gleich nach dem Intro. Ich starte hier auch gleich schon auf dem PC und ihr seht vielleicht, dass ich heute auf meinem Windows-PC bin und nicht auf dem MacBook. Das ist auch der Grund, warum ihr das Video erst heute bekommt und nicht gestern, so wie das normalerweise der Fall ist. Aber ich hatte da ein kleines technisches Problem, von dem her machen wir das heute auf dem Windows-PC und eben heute Montag und nicht am Sonntag, ne? Wenn ihr bei Inkscape auf die Seite inkscape.org geht, dann seht ihr da unter Downloads die Current Version. Dann könnt ihr hier auswählen, ob ihr Mac oder Windows das herunterladet. Und ich würde euch auch empfehlen, zuerst die alte Version zu deinstallieren und dann erst die neue Version zu installieren. Installation ganz einfach, da könnt ihr ganz einfach dem Menü folgen. Und ich würde sagen, wir gehen jetzt auch schon gleich rüber auf Inkscape, weil ich habe das schon heruntergeladen und installiert. Einer der häufigsten Fragen, die ich bekommen habe, war, dass ihr mit der neuen Version, und wenn ich von neu spreche, ich spreche von der Version 1.2, weil ich hatte euch eigentlich die 1.1er schon mal gezeigt in einem Video. Und die 1.2er kam irgendwann zu Beginn des letzten Jahres, glaube ich, Mai oder irgend sowas war es. Und ich hatte bis jetzt schlicht und ergreifend nicht die Zeit, euch ein Update zu geben. Von dem her, das ist jetzt nicht irgendwas komplett Neues, sondern das ist einfach die 1.2er Version, die ich euch heute zeige, was es da für Neuerungen gab in Hinblick drauf auf das, was ich euch im ersten Video gezeigt hatte. Das heißt, ich werde euch auch heute wieder nicht ein komplett vollumfängliches Update zu Inkscape geben, sondern einfach die Dinge, wo ich denke, dass es für uns, die wir gerne plotten oder sublimieren oder sonst mit digitalen Dateien arbeiten, was da wichtig sein könnte. Eben wie gesagt, die häufigste Frage, die ich bekommen habe, ist, wenn ihr auf Ansicht geht, war da vorher ein Standard und ein Benutzer definiert, konnte man das auswählen, damit die Einstellungen, die man gemacht hatte, die individuellen, damit man die eben unter Benutzer definiert angezeigt bekommen hat. Das ist neu nicht mehr so mit dem 1.2er, sondern alles, was ihr da individuell einstellt, bleibt erhalten, wenn ihr Inkscape schließt und dann wieder öffnet. Das ändert sich nicht mehr. Von dem her sind das per se dann die Benutzereinstellungen. Das heißt, so, ihr seht das Ganze dann so, wie ihr das eingestellt habt. Einstellen könnt ihr das Ganze über Bearbeiten und dann habt ihr hier die Einstellungen und da habt ihr die ganzen Themen, wo ihr individuell Sachen einstellen könnt. Zum Beispiel Benutzeroberfläche, welches Thema ihr haben möchtet. Ich habe hier High Contrast, ich habe dunkles Thema. Ich mag das lieber, wenn der Bildschirm eher dunkel gestaltet ist als hell. Dann symbolische Icons verwenden. Ihr könntet die Farben festlegen, solche Sachen. Zu den Gitternetzlinien könntet ihr
hier eure Angaben machen, wie ihr das gerne haben möchtet. Verhalten, Tastenkürzel, ne? Alles solche Sachen, das stellt ihr hier alles ein. Und wenn ihr das gemacht habt, könnt ihr das Fenster ganz einfach schließen und es sieht dann so aus, wie ihr das eingestellt habt. Eine weitere Neuheit ist, dass ihr Dokumente nicht nur ein Dokument haben könnt, sondern ihr könnt da durchaus ein weiteres Dokument anlegen. Wenn ich nur auf Plus klicke, dann legt es mir hier einfach ein zweites Dokument an, hier drüben. Ich könnte aber auch, weil ihr seht den Mauszeiger, der hat im Moment, der macht so ein Plus und dann ein Dokument. Und das heißt, ich kann auch in einer anderen Größe, wenn ich jetzt zum Beispiel eine Vorlage mache für die Sublimation für eine Tasse, kann ich hier so ein Dokument anlegen. Und das heißt, ich kann auf einem Arbeitsplatz verschiedene Dokumente haben und zwar auch verschiedene Größen an Dokumenten. Ne? Das geht. Und das Schöne ist halt eben auch, ich kann das auch als mehrseitiges Dokument exportieren. Das heißt, wenn ihr zum Beispiel ein Malbuch macht, ne, wenn ihr hier verschiedene Motive oder Seiten einfügt, wo ihr Motive habt, die man dann auswerfen kann, dann könntet ihr hier das auf mehreren Seiten machen und das als mehrseitiges PDF exportieren. Das ist eine Möglichkeit. Und was ihr auch habt, ne, wenn ihr hier auf Seite geht, hier unten, dann könnt ihr zum Beispiel sagen, ich will auf Seite 1, dann wird die voll angezeigt. Dann kann ich entweder über dieses Menü die Seiten wechseln oder über die Pfeiltasten, ne? Eine Seite nach vorne oder weiter und euch wird immer angezeigt, auf welcher Seite ihr euch gerade befindet. Hier unten haben wir eine weitere Neuheit, weil vorhin, wir haben hier diese Scroll-Liste oder Leiste, wo man nach links und rechts scrollen kann. Und vorher hat das hier unter den Farben auch so eine Scrollleiste. War nicht so bequem zum Arbeiten und das widerspiegelt auch so ein bisschen die ganzen Neuerungen. Es wurden extrem viele Neuerungen gemacht, die ganz einfach dazu dienen, dass ihr Inkscape einfacher verwenden könnt. Die ganze Benutzerführung ist wesentlich einfacher. Und so wurde eben auch hier unten bei der Farbe wurde was geändert. Ihr habt jetzt neu das in Zeilen, wo ihr hier mit diesen Pfeiltasten hoch und runter gehen könnt. Ihr könnt auch verschiedene Farbprofile auswählen. Ne? Wenn ich jetzt auf Reds gehe nur, dann habe ich nur Rot und da hat es dann nur 2 Zeilen zum Beispiel. Kann ich wieder ändern und wieder auf den Default gehen, dann hat es mehrere Zeilen mit den Farben, wo ich dann direkt eben Farben auswählen kann. Was ihr hier neu auch machen könnt, ist, wenn ihr auf diesen Stapel geht, habt ihr auch Einstellungen und da könnt ihr sagen, wie groß die Kachelgröße sein soll. Ihr könnt das Seitenverhältnis dieser Kacheln festlegen, das heißt, wollt ihr sie lieber hoch haben, wollt ihr sie lieber breiter haben. Bei 0 ist es ein Quadrat. Ihr könnt hier auch den Rand festlegen. Ich habe jetzt 1, das heißt, es ist der Rand zwischen den einzelnen Vierecken. Wenn ich die Farben zu wenig klar sehe und da gerne einen größeren Rand dazwischen habe, dann gehe ich da einfach mit der Nummer hoch. Ich mache das jetzt aber auf 0 und Reihen, ihr seht, ich sehe jetzt im Moment eine Reihe, jetzt sehe ich 2 Reihen, jetzt sehe ich 3 Reihen. Und so könnt ihr das festlegen, wie viele von diesen Reihen ihr per se sehen wollt. Wie das für euch am besten funktioniert. Ich lasse jetzt mal hier diese 2. Und wenn ich fertig bin, kann ich einfach irgendwo hinklicken außerhalb des Fensters. Und dann bleibt die Einstellung eben genau so. Und dann kann ich hier, geht er im 2-Reihen-Rhythmus quasi hoch und runter. In meinem Fall, weil ich eben 2 Reihen habe. Was auch neu ist, wenn ihr hier unten guckt, habt ihr Ebene. Ich mache jetzt hier kurz ein paar Vierecke. Jetzt habe ich 3 Vierecke und wenn ich hier angucke, ich bin auf der Ebene 1. Wenn ich draufklicke, geht hier das Ebenenfenster auf. Ich kann hier neue Ebenen hinzufügen. Ich sage dem mal Quadrat 2 hinzufügen. Dann nochmal eine. Quadrat 3, das erkennt er schon wunderbar.
Und dann kann ich die erste Ebene auch noch umbenennen und da sagen Quadrat 1. Und da wir vorhin nur eine Ebene hatten, sind all diese Rechtecke, die ich habe, oder Quadrate, die sind alle auf der ersten Ebene. Ich kann das jetzt aber nehmen und hier zum Beispiel 1 in die dritte Ebene verschieben und 1 in die zweite Ebene verschieben. So, jetzt. Und immer dort, wo ich draufklicke, das wird dann auch markiert. Jetzt seht ihr, dass jede Ebene seine Farbe hat und ich kann hier diese Farbe aber auch ändern, wenn ich sage, ich möchte, dass diese Ebene rot oder nee, das machen wir, blau haben wir noch nicht, ne? Dass die so ist, kann ich das so einstellen und jetzt wird alles in dieser Ebene blau angezeigt. Auf der Ebene selber, ne, das kennt ihr auch aus anderen Programmen, dass ihr hier die ausblenden könnt, dass ihr sie sperren und entsperren könnt. Das ist gleich geblieben. Und eine weitere Hilfestellung, die ihr hier habt, wenn ihr die Alt-Taste drückt und da über die Ebene, na, ihr seht, ich bin hier bei den Farben, wenn ich da drüber gehe, dann werden mir die Elemente angezeigt, die auf genau dieser Ebene sind, wo ich jetzt gerade mit der Maus bin. Das ist eine schöne Hilfestellung hier auch. Und was auch neu ist, ich zeige euch das kurz, indem ich hier einen Text einfüge. Dann zeichne ich noch kurz was und dann hole ich noch kurz ein Bild rein. Dann seht ihr jetzt hier, dass ich verschiedene Symbole habe. Das heißt, ich habe das Rechteck, ich habe einen Text, das ist ein Textsymbol, ich habe etwas, was ich aus einem Pfad gezeichnet habe und ich habe ein Bild. Und so seht ihr in den Ebenen auch immer schön, was für Elemente das sind. Vom Arbeiten haben wir eine weitere Neuerung. Ich bleibe jetzt hier bei diesen Vierecken und wenn ihr hier, ihr erinnert euch vielleicht hier, das war so ein bisschen unübersichtlich mit dieser Snap-Funktion. Jetzt habt ihr hier einen Pfeil, um ein Menü aufzurufen. Und jetzt könnt ihr sagen, wie diese Snap-Funktion, wie die sich orientieren soll. Ich kann Einrasten aktivieren und was jetzt passiert, wenn ich eines dieser Vierecke verschiebe, dann seht ihr, die will entweder hier ran oder hier ran. Das heißt, ihr habt für das Ausrichten von Elementen habt ihr jetzt eben diese Snap-Funktion auch in den Ecken, was super ist, um Elemente auch zu platzieren. Ne? Das ist das eine. Und was ihr neu auch habt, sind Smart Guides. Das heißt, ich platziere die hier kurz ein bisschen wild durcheinander. Wenn ich jetzt das versuche, an den Mittelpunkt vom anderen zu orientieren, seht ihr jetzt hier diese rote Linie. Das sind Smart Guides. Das heißt, das Objekt sucht sich Objekte in der Umgebung und versucht es dann richtig zu platzieren. Jetzt haben wir hier, wenn ich es richtig, wenn ich es in die Nähe bringe, haben wir auch wieder den roten Strich. Aber da wir vom ersten zum zweiten Viereck unten diesen Abstandhalter haben, guckt ihr jetzt beim dritten Element, wo derselbe Abstand wäre. Hier. Und so könnt ihr Sachen auch wunderbar positionieren, wenn ihr eben hier das aktiviert habt. Wenn ihr es nicht aktiviert habt, dann wird das Ganze nicht angezeigt und dann könnt ihr das frei platzieren. Es hilft halt einfach eben, wenn man Sachen versucht anzuordnen, wenn man das hier aktiviert hat. Dann eine weitere Änderung. Ihr seht jetzt, ich habe hier die Ebenen und Objekte angezeigt. Wenn ich hier auf diesen Pfeil drauf gehe, dann kann ich die weiteren Sachen aufrufen. Und hier hat es ein Ausrichten und Verteilen. Und da habe ich massiv mehr Optionen noch, als ich das vorher hatte. Wenn ich jetzt hier diese 3 Elemente markiere, kann ich zum Beispiel sagen, das hatten wir auch vorhin schon, dass es horizontal ausgerichtet ist. Ich kann jetzt aber auch schön sagen, verteile mir das
mit dem gleichen Abstand. Dann wird es hier schön verteilt. Eine andere Möglichkeit ist, wenn ihr hier eine Ellipse habt und Zahlen, jetzt in meinem Fall 1 bis 12, weil ich will ganz einfach eine Uhr machen, markiere ich die alle, gehe auf kreisförmig, den Ankerpunkt in der Mitte und dann sage ich hier anordnen. Und hier ist natürlich wichtig, dass die von den Ebenen auch richtig sind. Das ist, die 1 ist eine Ebene unter der 2, dann die nächste Ebene ist die 3. Also das müsste dann schon richtig sein. Und dann müsste es beim Anordnen eigentlich so sein, dass es die hier schön verteilt. Und dann könnte ich immer noch mein Zifferblatt vergrößern und so hätte ich dann wunderbar eine Uhr. Ne? Das ist das, was ihr hier auch bei kreisförmig zum Beispiel machen könnt. Das heißt, ausrichten, hier diese Möglichkeit, die ihr schon hattet, plus noch ein paar zusätzliche Gitter und auch kreisförmig. Hier habt ihr einfach mehr Möglichkeiten. Eine neue Funktion wollte ich euch auch zeigen, und zwar habe ich hier einen Bunny, da will ich so den so ein bisschen vermehrt machen und anordnen. Da gehe ich auf Pfad, dann Pfadeffekte und dann hier auf Plus, respektive ich muss was auswählen. Ne? Jetzt kann ich sagen Plus, dann werden mir die ganzen Effekte angezeigt. Und dann habe ich hier diese Kachelfunktion. Und das Coole daran ist, dass ich hier ganz viel einstellen kann und das wesentlich einfacher ist, als es vorher war. Ich kann zum Beispiel sagen, wie viele Spalten, Reihen und Spalten ich haben will. Machen wir mal 4, 4 oder 4, 5, sowas. Dann kann ich sagen, der Abstand auf der X-Achse, wenn der größer sein soll. Und ihr seht es hier, das immer live gleich hier seht. Ich könnte auch sagen, das soll so ein bisschen verteilt sein, muss nicht gleichmäßig sein oder eben gleichmäßig. Ihr könnt den Y-Abstand festlegen. Ihr könnt sagen, ob das einen Versatz haben soll in der horizontalen. Ne? Man sieht hier, dass sich jede zweite Reihe quasi verschiebt. Einmal wieder auf 0. Dann könnt ihr sagen, in der vertikalen, ob sich das verschieben soll. Dann geht jede zweite Reihe runter, jetzt in dem Fall. Ihr könnt von den Skalierungen sagen, ne, das soll oben die Originalgröße und dann immer kleiner. Und da könnt ihr sagen, wie groß dieser Unterschied sein soll. Jetzt bin ich auf dem hier. Ich kann auch sagen, es soll von der Seite passieren. Es soll von der linken Ecke nach unten rechts gehen. Ihr könnt es komplett individuell verteilen. Ich glaube, ich ein bisschen eine größere Zahl eingeben, damit das ersichtlich wird. So, jetzt seht ihr es, ne? Jetzt wird es irgendwie verteilt hier. Und das gleiche kann ich auch mit dem Drehen machen, dass das einfach so ein bisschen verteilt wird. Und so könnt ihr echt eure individuellen Bilder anlegen. Ihr könnt hier Spiegeln aktivieren in alle möglichen Richtungen. Also, wie auch immer ihr das gerne haben möchtet. Was ich euch auch noch zeigen wollte, sind die Farbverläufe. Ich habe hier Füllung, Kontur. Das habe ich ganz einfach hier auch über den Pfeil nach unten, dann Füllung und Kontur ausgewählt. Dann markiere ich mir hier kurz meinen Hasen und sage hier, ich hätte gern einen Farbverlauf. Und zwar, Moment, falsche Richtung. Ich will von unten nach oben. Zack, in die Richtung hätte ich das gerne. Ihr müsst nicht innerhalb des Viereckes bleiben, ihr könnt auch ein bisschen drüber hinaus. Geht natürlich auch. Und jetzt kann ich hier bei dem Farbverlauf sagen, weil ich habe ja hier ein Gradient, jetzt kann ich hier sagen, welche Farbe ich gerne haben möchte. So finde ich den eigentlich ganz cool. Und auf der anderen Seite hätte ich gerne, was machen wir da, so richtig schön rosa.
So in dem Stil. Wenn ich jetzt wollte, könnte ich sogar noch einen neuen dazu machen. Doppelklick und nicht nur einfacher Klick. Und könnte hier zwischendrin in was Dunkleres nehmen. Na, wie auch immer ihr das gerne haben möchtet. Und da könnt ihr echt auch noch mehrere hinzufügen. Ihr könnt die Ausrichtung ändern, wenn ihr sagt, nee, ich hätte das lieber so ein bisschen. Upsi. Der soll hier oben bleiben, aber das Viereck hier unten, ich hätte den gerne so. So könnt ihr wunderbar Gradients auch erstellen. Und das geht natürlich nicht nur mit Elementen, sondern auch mit Text. Auch hier kann ich sagen, machen wir die gleiche Ausrichtung. Das heißt, ich fange hier unten an und gehe hier hoch. Da könnte ich sagen, ich mache auf der zweiten Seite eher so was Blaues. Ich könnte auch noch eine zufügen, ein bisschen was Grünes dazu nehmen. Ich kann sagen, wann das Blau starten soll. Da könnt ihr dann ganz wilde Zeichnungen machen und damit zum Beispiel, das denke, das wird entweder drucken, dann schneiden mit dem Plotter oder wenn ihr für das Sublimieren euch eine Vorlage machen wollt, irgendein Design machen wollt, dann sehen solche Farbverläufe sicher auch super aus. Hier einfach dieses Fenster, damit ihr das seht. Da hat sich wirklich nochmal was getan, so dass es viel einfacher ist in der Anwendung. Und ihr habt auch diese Zwischenstopps. Wenn ich jetzt hier einen dazu füge, den hier zum Beispiel gelb mache, dann seht ihr den hier. Dann kann ich sagen zum Beispiel hier, ich hätte gern den noch ein bisschen, dass ich den besser sehe. Den ersten möchte ich gerne mehr so orange rein haben. Das geht alles. Also hier, ich denke, so habt ihr wirklich eine super Hilfestellung, wie ihr super schöne Farbverläufe erstellen könnt. Dann, was ich euch auch noch zeigen wollte, ist das Bild nachzeichnen. Ich habe hier einfach ein Schwarz-Weiß-Bild. Es hat, wenn ich das hier so rausziehe, das hat einfach einen weißen Hintergrund. Da ist eine schwarze Kamera drauf und die möchte ich gerne nachzeichnen lassen. Das heißt, ich habe hier Bitmap nachzeichnen und ich finde, es ist auch wesentlich einfacher geworden. Ich kann hier Ecken glätten, noch so ein bisschen machen, dann sagen Vorschau aktualisieren. Sieht doch schon besser aus. Ich kann es optimieren, kann hier mit dem Schwellwert spielen, um zu gucken, wie ich das beste Ergebnis bekomme. Dann kann ich sagen anwenden. Und wenn ihr das dann wegschiebt, dann seht ihr, dass hier war das ursprüngliche Bild. Und hier habe ich jetzt wunderbar ein Vektorbild. Und wenn mir das nicht gefallen hat, kann ich den Schritt ganz einfach wiederholen. Versuchen wir das nochmal. Immer noch nicht so ganz das, was ich will. So, ich würde sagen, die beiden können wir löschen. Und so hätte ich das gerne. Ihr könnt auch versuchen, das noch ein bisschen zu vereinfachen, weil bei Vektorgrafiken ist es ja eigentlich immer besser, wenn man ein bisschen weniger Punkte hat. Aber da müsst ihr so ein bisschen das Gleichgewicht finden zwischen, was sieht für euch noch gut aus. Und wenn ihr da eben drauf geht, seht ihr jetzt, dass ihr da überall eure Linien habt. Versus, wenn ihr hier drauf geht, seht ihr das nicht. Also so könnt ihr es meistens auch unterscheiden. Das hier ist das Bild, das Originalbild. Und hier, wenn ich mit der Maus drüber gehe, seht ihr, dass die ganzen Linien rot angezeichnet werden. Oder eben in der Farbe, was die Ebene hat, die ich hier habe. Da seht ihr es eigentlich, dass das Vektorbild ist. Und das könntet ihr dann auch ausplotten. Wo wir gerade so schön vom Ausplotten sprechen, jetzt kommen wir auch noch zum letzten Element und es ist das Exportieren, weil da hat es auch noch eine Verbesserung gegeben. Wenn ich jetzt hier auf Exportieren gehe,
Das Schöne ist jetzt, ich kann hier sagen, na, zum Beispiel, fangen wir mit der schwarzen an. Die schwarze Kamera hätte ich gerne einmal als PNG mit einer DPI von, haben wir hier 300, ist eigentlich eine gute DPI. Und dann kann ich sagen, hier nenne ich das Camera Black PNG und sage zur Exportliste hinzufügen. Dann kann ich aber auch sagen, ich hätte das gerne als SVG. Kann ich sagen, Camera Black SVG und das zur Exportliste hinzufügen. Dann hätte ich gerne die rosa, die hätte ich gerne zusammen mit den anderen beiden oder alle 4 zusammen und das als SVG. Exportliste hinzufügen, dann kann ich noch sagen, wo ich das gerne haben möchte. Okay. Und dann exportiert er alles in einmal. Und wenn ich mir das jetzt angucke, dann habe ich hier die ganzen PNG-Files. Das sieht dann so aus. Und zum Arbeiten mit dem Plotter habe ich die SVG-Dateien. So einfach könnt ihr Mehrfach-Exports machen. Und das waren so die Sachen, die ich euch zeigen wollte mit Inkscape. Ihr seht, es hat wirklich nochmal Verbesserungen gegeben und da wird ja auch fortlaufend dran gearbeitet. Und wenn man bedenkt, dass das alles gratis ist, finde ich, kann das Tool schon echt viel. Also wenn ihr eben gerne selber SVG-Dateien zum Plotten erstellen wollt oder Designs für andere Sachen wie zum Beispiel das Sublimieren, wenn ihr da mit Vektordateien arbeiten wollt, das könnt ihr hier drinnen machen. Wenn ihr eben das erste Video verpasst habt, dann guckt das auf jeden Fall an, weil eben das heute war nur der Update. Ich hoffe, das hat euch geholfen, dass euch das Video gefallen hat und dass ich euch in einem meiner nächsten Videos wiedersehe. Bis bald!